Ha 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 ha! Passt im Weg! Verkehrsrauni! Passt doch auf! Okay, genug herumgealbert. Achtung, Bad Freunde! Jeder Comedian weiß genau, dass ein wirklich guter Witz voll einschlügt! Robin, aktivier die Gripreifen. Ja! Die Nummer hatte Köpfchen! Aber auch mit Muskelkraft kommt man hoch hinaus! Battering-Abfeuer! Ich bin gleich da, Bad! Die wichtigste Ausstattung in jedem Fahrzeug? Becherhalter! Und das zweitwichtigste sind... Konferenzierboden! Ausweich! Zu Befehl! Jetzt haben wir ihn! Ha! Die muss ich loswerden! Bom? Oh nein! Wow, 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 wow! Oh je... Das sieht nicht gut aus. Sollen wir den Batwing anfordern? Das dauert zu lange. Was tun wir dann? Tja... Wenn wir schon mal hier sind? Wenn wir schon mal hier sind? Hi alle! Ihr werdet ein größeres Boot brauchen! Oh oh! Schlechter Tag, um das Anti-Heil für Spätzbree zu vergessen! Ja, aber wir haben tonnenweise hier von... Uh! Der Tropfen! Hört ihr das? Das Schiff hat eine ganze Ladung dieser Schönheiten an Bord! Ernsthaft! Alles was ich machen muss ist das Leuchtturmlicht auszuschalten und das schnufige Schiff dort kracht in die Felsen! Und dann werde ich mir die geballte Ladung Furzkissen schnappen! Und mit ihrer Hilfe dafür sorgen, dass ganz Koffen zum Gespütt wird! Macht euch bereit für nen Schmetterball! Ich dachte wir wären fertig mit Beachvolleyball! Das ist kein Volleyball! Das ist ne Konfetti-Bombe! Wow! Meine Augen! Gar nichts mehr sehen! Fahr weiter, Red! Schnapp ihn dir! Schon dabei! Ruhelnudeln! Ich wünsche euch heute schon mal einen guten Rutsch! Schmierfett! Das ist zu rutschig! Dann eben anders! Der süße Geruch des Sieges! Zu früh gefreut, Joker! Es gibt keine Warnungen mehr, Batman! Es ist alles ruhig in Gothenburg! Oder auch nicht! Wunderschöner Abend! Oder nicht, Bats? Wie wäre es mit einem kleinen Rennen? Mein winziger Wern gegen das beachtliche böse Bergmobil! Oder hast du zu viel Angst? Aktiviere Beschleunigungsmodus! Ich wünsche dir noch einen schönen Abend! Ich wünsche dir noch einen schönen Abend! Auf Wiedersehen! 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 Waar differentiate-dès-däsen-die-zum-dun-dun-dun-dun-dun-dun-dun-dun-dun-dun-dun! B.C. hatte recht. Dieser Van ist wirklich nicht ohne. Deshalb müssen wir zusammenarbeiten, um ihn aufzuhalten. Bereit? Ich bin immer bereit. Bad Link aktivieren und zünden. Wuhu, das nenne ich meinen Turbostock. Wuhu, die Bad Freunde schon wieder? Ich würde ja gerne weiter mit euch rumhängen, aber ich komme zu spät zu erploppt. Das ruft nach deinem coolen Stoßstangen-Move. Kriegst du den nochmal hin? So was fort, mal sehen, wie ihm seine eigene Fiesheit schmeckt. Vollgas! Du bist dran, Red. Und ab geht's! Oh oh, mein Nottor! Was? Nein, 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 nein! Wie hast du das gemacht? Ein Kinderspiel. Acht Räder sind besser als vier, weißt du das nicht? Das war nett, mit ihnen Geschäfte zu machen, aber sie kennen das Sprichwort. Das ist Geld. Ich muss weiter. Was? Mein Fan! Das kommt davon, wenn du um absoluten Halteverbot parkst. Oh Mann! Hey Joker! Ich werde mal auf Wiedersehen sagen. Mach's gut, Bits! Robin, Zeit für ein Kunststück. Hm. Hey, was soll das denn werden? Hä? Du entkommst uns nicht. Hä? Was ist? Wie wär's jetzt mit dem Burger? Ja. Uh, bekomm ich ja auch einen. Du bist lustig. Pass auf den Anzug auf, bitte. Oh wow, sind sie nicht toll? Peng! Pow! Ja. Weißt du was? Mir ist heute was klar geworden. Batman ist nicht der Einzige, der einen Partner braucht. Wow. Unsere Reifen sind am Start. Wir geben Gummi auf jeder Fahrt. Danke Batman! Batman, du bist ein pares Genie. Nope. Ich hab nur ein richtig gutes Auto. Ich hab vielleicht meinen Plan vereitelt, aber ihr werdet mich nie schnappen. Sag niemals nie, Joker. Willst du irgendwas? Oh! Eigentlich hatte ich Lust auf ein Wassereis. Steig ein und ich bring uns hin. Meinetwegen. Dann fährst eben du. Also ich schätze, wir müssen jetzt nach Hause fahren, hm? Wir konnten kaum etwas von den tollen Sachen machen, die wir am Strand eigentlich machen wollten. Du machst Witze, oder? Wir haben doch wirklich alles gemacht. Wir sind an der Küste gecruised und haben den Wind auf unseren Hauben gespürt. Heilige Flitzer, du hast recht. Wir haben sogar in den Dünen etwas Luft geschnappt und Prank beim Beachvolleyball geschlagen. Und waren bis zum Sonnenaufgang wach. Ich schätze, es läuft nicht immer so wie geplant. Aber es sind die kleinen Überraschungen, die es noch besser machen können. Das war ich. Wirklich erwachsen. Weißt du, da wir schon hier sind, können wir auch bleiben, um die Sandmodusreifen zu Ende zu testen. Wollen wir über ein paar Dün springen? Wetten, dass ich schneller bin. Bist du für die Nummer bereit? Bin ich. Die Wette gilt. Perfekt! Ich feiere eine meiner Konfetti-Bomben ab und wenn sie explodiert, fahren wir beide los, verstanden? Legen wir los! Okay, Konzentration. Alles, was ich tun muss, ist Prank zu besiegen. Dann wird jeder sehen, dass ich vor nichts Angst habe. Oh! Ha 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 ha! Oh! Ja! Oh, Zeugat! Ha ha ha! Ich gewinne! Ha ha ha! Ja! Werde jetzt bloß nicht feige, BAM! Es wird Zeit für den Looping! Der Looping ist viel zu nah am Ende des Peers. Wir können auf keinen Fall rechtzeitig anhalten. Das ist nicht mutig, das ist gefährlich! Aktiviere, Grif! Prank! Du fährst so schnell! Du wirst in den Hafen fahren! Ha! Netter versuchte kleine Fledermemme! Aber der Pier! Ich wusste, dass du zu viel Angst hast! Und jetzt wird ihr ganz Dorthin beim Verlieren zusehen! Schon wieder! Oh! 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 Unglaublich, dass ich das mache! Löse, Grif! Ah! Enterhaken! Ah! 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 Hab dich! Hä? Du hast mich gerettet? Ja! So bin ich halt! Tja, Gotham! Batman hat zwar dieses Rennen verloren, aber weil er den Joker gerettet hat, ist er in Wahrheit der Gewinner! Gut gemacht, BAM! Du warst echt toll! Prank zu retten war sehr mutig von dir, BAM! Ich bin stolz auf dich! Danke, BC! Die Show ist vorbei, Prank! Bis zum nächsten Mal! Versuch bis dahin keinen Ärger zu machen! Aber, aber... Du hast verloren! Du hattest Angst! Ist dir das nicht peinlich? Du bist eine Fledermemme! Ich wünsche dir noch einen schönen Abend! Having car trouble, Bats? Allow me to make it work! We're placing headlight. I haven't laughed this hard since the last time I laughed! All right, fun time's over. You're right, Batman. Time for you to pay the pickle! Don't look so sour, Joker. My car is full of surprises. I have a Ekonomiko Kronimik! I have a da amday. I have a frage in my bank! Oh, oh. Oh, oh! Oh, oh. Oh, oh! Oh, oh, oh! Untertitelung des ZDF, 2020